Ich glaub, der kommt erst als Erwachsener, oder? Das dauert noch e bissel. Jetzt schloft der noch. Dieser Chamage. Aber das is der einzige Butler, der am längsten bei uns is. Seine Vorgänger haben wir ziemlich schnell vertrieben. Ja, was baut denn sie? Energie, oh Gott. Baby, geh doch mal ins Bett. Ich glaub, die liegt gleich. Verfügbare Jobs. Qualitätsprüfer. Das nehmen wir. Zeig das. Das is der erste Job für den Hubertus. Und den Supermarkt, gell, den kann man eigentlich umbenennen. Pass auf. Umbenennen. Ach so, das macht der Ding persönlich, ja? Der Hubertus. Und der Karl hat sich eben den zweiten Bodenhygieninator hergestellt. Ja, pass auf. Machen wir anders. Jupiter Supermarkt. Weg das. Da gibt's lauter bayerische Spezialitäten. Oh Gott, die Polizei ist da. Jetzt wird er verhaftet, schön. Oh Gott, was eine Dramatik. Da darf man sich noch nicht mal einen Job suchen, weil man gleich verhaftet wird. Sieben feuern. Ich weiß noch nicht mal, wer da arbeitet. Oh Gott, es gibt noch einen Vortrag von der Alten. Ja, wer ist das da? Baby, wo kommst denn du her? Natürlich, durchs Auto durch. Rib, Fitzel, Kubabaru, Hipsa. Oh Gott, Baby, scheiß dich nicht ab. Halb so dreckig. Er kann gleich mal die Post mitnehmen, gell? Wo ist die? Durchbuddeln. Da räumst du mal den Müll weg. Und der Hubertus ist ziemlich sauer, gell? Schaut so aus, oh Gott. Festhängende Sim, oh Gott, einige. Aber der Patch hat's behoben. Patch sei Dank. Geh mal schlafen. Bibsy Tonk. Und der Karl ist fertig, gell? Er hat drei so Dinger hergestellt. Und wir müssen dann zur Militärbasis Fort Gnome. Oh Gott. Wo ist denn die? Wissenschaft. Wo ist denn die Militärbasis? Weiß keine Sau, gell? Das ist Stadion. Ach, da ist die. Oh. Zwischen 6 Uhr und 22 Uhr. Ach so. Die sind den ganzen Tag gar nicht da. Er kannt aber schnell mal einen Snack zu sich nemmen. Ja, was is denn das da? Die Hokuspokus-Katze. Schleicht die, gell? Ja, um Gottes Willen. Schau dir das an, wie fett der is. Das heißt, ich muss wieder. Oh Gott. Tu das weg. Zum Fremdschämen. Ja, sag einmal, wer schreit denn da dauernd? Der Willi schreit dauernd. Oh Gott, die Katze wird in 5 Tagen zum Senior. Schau hin, was für ein Trampe. Das müssen wir dringend ändern. Das hat ja so keine Zukunft. Und da is er wieder, seht das? Jetzt hat er auf jeden Fall wieder die richtige Form. Wobei, etwas mehr Muskeln hätt er schon verdient, oder? Ja, dauert ein bissel. Beim nächsten Mal. Der Marty Kid möchte eine Verabredung. Oh. Ja, Moment einmal. Das is doch die Jenny. Jetzt macht das ja die nächste, Joni. Baby, das kannst du vergessen. Oh Gott, schau, wie dünn der is. Der schaut ja richtig verhungert aus. Nein, Baby, bleib da. Schau hin. Die rennt einfach zum Date. Jetzt hätt ich gemeint, die Carla möcht ein Date mit Marty, dabei is sie da. Ich glaub, die geht uns fremd. Bei Marty is das normal, gell? Das war nicht die erste, die er bescheißt. Ja, wo wohnt denn der? Ein Date bei der Polizeiwache, oder wie? Die Jenny ist sehr familienbewusst. Man merkt's, gell? Sie trifft sich mit fremden Männern. Ah, Gunandata. Gibobina Rips. Oh, sie lästert über den Hubertus. Snadu. Stop Dern. Asim. Vidor. Narbo Bezeb. Salchibana. Chu. Ja, wie schaut denn eigentlich aus? Kann ich denn jetzt ins Theater? Anhören. Oh. Scheinbar nicht schön. Erst ab 17 Uhr. Zelman Duzag. Was möcht ich, einen Star beeindrucken? Möcht ich gar nicht. Blueblick. Nis. Lahapkadu. Laharga. Alter, lass mich in Ruhe. Saga? Hi, Vitor. Ein wunderbares Date. Der hat doch Waffen. Der Mikey bringt ihn um. Ich fahr heim. Kannst mich gern haben. Okay, was treibt denn der Edgardo? Der hat Hunger, gell? Waffeln. Iss die Waffeln zusammen. Geht genauso. Und der Mikey ist wieder am Fressen, schön. Das heißt, wenn der frisst, dann nimmt der auch zu. Jenny, geh mal her da. Ich glaab, wegen der müssen mer mal wieder e bissje rummache, gell? Der Schulbus. Oh, Freitag. Das heißt, letzter Schultag. Ja, was tut er jetzt? Jetzt geht er einfach zum Scheißen, schön. Das is romantisch, oder? Aber, pass mal auf. Wir könnten doch versuchen, ein Techtelmechtel zu vollziehen. Wenn möglich. Da geht's ja. Okay, schleicht eich aussi. Komm ins Bett. Was is da, Edgardo? Zu spät zur Arbeit gekommen. Und das als Androide. Da kann man Pünktlichkeit schon erwarten, oder? Wo is die Tierschau? Mach mal. Über Beziehung sorgen. Oh Gott. Machen wir uns Sorgen. Gehört dazu. Ja, was tut er? Ja, bei Techtelmechtel wird es nix. Er zweifelt. Wer stört? Nektar pressen. Was tu ich? Weintrauben. Ich hab keine Weintrauben. Bin ein Detektiv. Kein Weinhändler. Sagt's einmal. Ich wollt doch ein Techtelmechtel haben. Zumindest hätte ma das so vorgestellt, gell? Und die Jenny möcht schon wieder ein Kind. Der hat doch aufhören. Tratschen. Quatsch nicht, Baby. Du knuddeln. Tratschen. Pass auf, wir müssen den Ofen erst anheizen. Oh, sie reden über den Kerl. Natürlich. Der beste Mann im Haus. Ja, war's das schon, ha? Ich glaub, da ist die Luft außer, ha? Und ich glaub, es gibt kein Techtelmechtel, gell? Das, mein ich, schaut ein bissel schlecht aus bei denen. Ja, gut. Der ist auch beschäftigt. Und die Uschi, schön, die muss immer Lot beschäftigen. Keine Sau kümmert sich um das Kind. Ja, was tut die? Fernseh schauen, ach so. Ja gut, sag das. Wenn sich schon kein Sims drum kümmert, der Fernseher kümmert sich ums Kind. Die sind alle in der Schul, gell? Oder beim Arbeiten. Nein, wo ist der Napf? Ja, mal füllen. Der Karl, was treibt denn der? Der steht in der Gegend rum. Ach, da ist besetzt. Wer ist denn da drin? Die Carla, ach so. Aktuelles Buch beenden. Das kann die gern machen, gell?